Warships mit Matze. Sam. Der Tom hat sich gewünscht, dass wir nur flüstern sollen heute. Also haben wir uns gedacht, wir tun das einfach mal. Genau. Ich fahre nach links. Ich fahre nach rechts. Jetzt stoßen wir gleich zusammen. Oh nein. Oh nein, Hilfe! Ich komme mit dir mit. Okay, psst. Schreien ist herum. Okay. Hunderttausend Höllen und... Gegnerische Streitkräfte am Horizont gesichtet. Wir wurden am Horizont... Nee, wir haben Gegner am Horizont gesichtet. Ja. Total verrückt in so einem Spiel. Da kommt ein Bomber. Nein, ich mach meine Flagge aus. Oh Gott, ich fahr aus. Jetzt bin ich entdeckt. Scheiße, jo. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ich mach die Flagge wieder an. Scheiße. Hol sie runter, meiner. Schön den Kaputt machen. Hast du eigentlich schon das Steuerrad über der großen Minimap gesehen? Mein Spiel ist viel zu laut, um dich beim Flüstern zu hören. Moment. Super. So, jetzt ist besser. Über der Minimap hast du so ein Rad. Ja, Da kannst du Einstellungen einstellen. Einstellung. Oh, Krass. Oh, übel. yes. Der ist hier platzt, Junge. Volle Bude. Ich krieg Feuer. Oh nee. Da ist eine Weichermenge. Da sagt die nach Killstealing zu mir. Die Nein, dreh dich doch nicht zu mir. Junge. Die Wyoming brennt. Total verrückt, die kriegt doch Torpedos von mir. Geil. Ich hoffe, ich steck die auf der anderen Seite an. Ja. Jawohl, guck mal, die brennt schon wieder. Die hat gelöscht. Die Sau. Nee. Ich krieg von voller Feuer. Nein. Jetzt brennt sie wieder. Total verrückt. Da ist eine Koma. Aua, aua, aua. Die brennt schon wieder. Ich brenne hoch, ich mache Licht aus jetzt. Oh nee, die gehen alle vorbei. Ich habe eben mal getroffen. Jetzt ist sie außer Reichweite, die Sau. Nein. Da kommen Torpedos. Da kamen Torpedos. Die sind abgesoffen. Komm schon, Wyoming. Jetzt bin ich schon wieder an Denken. Nein. Die Kuma. Ja, die nerven mich wie Sau. Die mach ich jetzt kaputt. Hoffe ich. So, Torpedos sind raus. Ich treff die nicht. Die ist aber übel. Jetzt. Ja, die hat Ausfälle.
das gibt's doch gar nicht. Die wollten mich torpedieren, die Sau. Das gibt's doch gar nicht. Aber die verpisst sich, die hat Angst. Jetzt habe ich schon wieder dieses Schiff verfehlt. Da ist die Svetlana, die wir jetzt angreifen. Die brennt. Cool. Die will ich jetzt murksen. Die dämliche Kuma will ne verrecken. Ja, die Svetlana auch. Nee, aber ich habe jetzt auf HP umgeschalten. Gute Idee. Die sind alle daneben gegangen. Jetzt brennt sie die Kuma, die Sau. Komm, geh hier unter meiner. Jetzt gibt's Oh, Vollgas. Oh nee. Den hat Heldentreffer, ja. Oh, das gibt's doch gar nicht. Jetzt muss ich wieder auf HE wechseln. Pass auf. Wyoming, Mensch, für die Wyoming. Dort hinten kommen Torpedos. Von mir, pass auf, meiner. Alter. Gefährlich hier. Gefährlich. Aua, ich muss weg hier. Ich burne. Die Kongos mich am Beschießen. Hör doch mal auf mich zu schießen. Die Wyoming schießt auf mich. Schieß zurück. Mach ich. Die trifft aber. Komm, Kongo, brenne endlich. Oh nee, jetzt krieg ich eine Salve ab. Aua. Na gut, die hat so dolle hat sie nicht getroffen. Ich brenne und ich hab Kanonenausfälle. Oh, die brennt endlich, die Kongo. Ich muss abhauen hier. Hau ab. Jetzt dreht die sich um, ich glaub's nicht. Ich brenne volle Bude. Ich brauche Hilfe, die Kongo. Pickel weg. Jo. Ah, die Kongo brennt. Das Feuer. Die Wolke. 6. Ah, ich bin weg. Nein. Doch. Die können es nicht lassen. Was denn da, die Wyoming? Ja. Mach jetzt kalt. Mach kalt, Junge. Mach kalt, Junge. Das ist mein MG, pass auf. Die will nicht untergehen. Nee, ist ein Schlachtschiff. Du rammst einen Kadaver. Super. Das bin sogar ich. Super, warum legst du dich auch hier hin, Junge? Ich weiß auch nicht, Das ist gar kein Strand. Scheiße. Yes, Baby. Ich hab dich hier recht, meiner. Ja, Jetzt kann ich über dich drüber fahren. rette meine Flagge. Oh, ich brenne jetzt runter. Du hast ja genug Wasser, geht aber kurz tauchen. Ja, wie die Flying Dutchman. Ich bin schon mal weg. Eine Scheiße. Der Scheiße. Na gut, danke fürs Zugucken. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.